Ludwig Uland, die Rache Der Knecht hat erstochen den edlen Herrn, Der Knecht wär selber ein Ritter gern, Er hat ihn erstochen im dunklen Hain Und den Leib versenket im tiefen Rhein, Hat angelegt die Rüstung blank, Auf das Herren Ross sich geschwungen, Frank, Und als er sprengen will über die Brück, Da stutzt das Ross und bäumt sich zurück, Und als er die güldenen Sporen ihm gab, Da schleudert's ihn wild in den Strom hinab, Mit Arm, mit Fuß er rudert und ringt, Der schwere Panzer ihn niederzwingt.